Den haben wir ja schon lange gesucht. Aber im Moment suchen wir wie eigentlich nur Thorus. Ich glaub, das ist das Beste, wenn wir uns irgendwo schlafen legen. So, ist denn da ein Zimmer frei? Ja. Bis zum nächsten Morgen. Wahrscheinlich hast du recht. So, und da haben wir Thorus. Für Gomez. Du wolltest mir etwas mitteilen. Ja. Durch das, was du in der Mine getan hast, hast du nicht nur deine Tapferkeit, sondern auch deine Stärke und deine Fähigkeit im Kampf unter Beweis gestellt. Ich bin bereit, dich in die Reihen der Gardisten aufzunehmen. Aber du bist noch nicht bereit, Gardist zu werden. Sammle erst noch mehr Erfahrung. Dann werde ich dich aufnehmen. Mehr Erfahrung brauchen wir. Wie viel haben wir denn? Stufe 9, Stufe 10 brauchen wir. Da bräuchten wir noch keine 500 EP. Für Gomez. Mach's gut. So, wir laufen jetzt um ins Sektenlager. Hey, du! Was denn jetzt schon wieder? Es ist eine neue Gelegenheit. Ja, das haben wir schon oft genug. Wir sehen uns. Pass gut auf dich. Das ist wirklich nicht mein Geht das? Nun, der kriegt seine Abrechnung noch. Wahrscheinlich hast du recht. Der letzte Scheiß. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Wahrscheinlich hast du recht, solange ich nichts damit zu tun habe. So, hat denn Fisk Für Gomez. was Neues? Lass uns noch mal über Whistlers Schwert reden. Du kannst ihm sagen, er wird sein Schwert. Das klappt nicht. Zeig mir deine Ware. Ja, die besten Aussichten. An der Geschichte muss doch immer was dran sein. Seine Haut will ich trotzdem nicht stecken. Das passiert mir nicht nochmal. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. So, er hat 400 Erz, aber wir haben keine Ware zum Verkaufen. Ich glaube kaum. An der Geschichte. Wird Zeit, dass wir da irgendwie Nachschub besorgen. Erstmal abwarten, es wird nicht so heiß gegessen. Kann schon sein, aber wen interessiert das? Kann schon sein, aber wen interessiert das? So, was macht denn Paco? Tja, leider hat er nichts mehr dabei. So, die Goblins-Hölle hätten wir auch noch. Aber die wird ja noch bewohnt von unzähligen Goblins. Und es steht bestimmt wieder jemand davor. mal. Machen wir mal einen kleinen Abstecher. Die müssen ja mal irgendwie weniger werden. Eigentlich. Wo is er? Oh. Das wird noch e lange Geschichte. Also wirklich e ganzes Rudel. Voll um. So. So, jetzt aber Ruhe da. Und Stufe 10 haben wir erreicht. Die Pfeife, haben wir die nicht schon mal mitgenommen? So. Auf zum Sektenlager. Und danach werden wir wahrscheinlich wieder ins alte Lager gehen und uns befördern lassen. Und dann werden wir mal wieder ins neue Lager schauen. Und dort werden wir Unruhe stiften. So, wir müssen zu Cor Kalom. Der sitzt wieder oben in seinem Baumhaus. Kann schon sein. So. Wenn du meinst, war nicht besonders schlau. Kann schon sein. Gequatscht wird viel. Kann schon sein. Manche lernen eben gar nichts dazu. Man muss eben aufpassen. Das passiert mir nicht nochmal. Aber behalt's für dich. Das war da oben, glaub ich. Ich glaube, wenn du meinst. Immer wieder dieselbe Leier. Ich glaub. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Genau. Das ist wirklich nicht mein Problem. Was willst du?